Wisst ihr was? Vor einem Jahr, und ich krieg Gänsehaut, vor einem Jahr haben wir hier ein richtig gutes Video gedreht. Über diesen Messestand bin ich einmal rübergegangen. Das hieß irgendwie, das Flussaquarium ist fertig. Und hinterher habe ich einen der intensivsten High Fives überhaupt von Tobi bekommen. Ich habe heute noch Gänsehaut, ja, wirklich. Und der Tobi hat mir gesagt, das hast du richtig gut gemacht. Merkst du was? Der YouTube-Kanal hat dich verändert. Du kannst jetzt plötzlich vor Leuten reden. Ist es nicht ein geiles Gefühl? Und ich habe mir gedacht, ja, Tobi, du hast absolut recht. Mega geil. So. Ja, nach dem Video dann. Hallo und herzlich willkommen hier zu einem neuen Video auf dem Tunze-Kanal. Ihr seht es schon, wir sind hier auf der Interzoo 2026. Ich würde hier euch gerne einmal über diesen Messestand rüberführen, euch ein paar Neuigkeiten zeigen, ein paar Änderungen bei uns. Vielleicht nicht nur über die Messe reden, sondern auch was sonst noch so bei uns passiert. Weil diese langweiligen Messevideos schaut sich ja sonst sowieso keiner an, gell? Es gibt auch so viel Neues zu sehen. So viel Neues zu sehen, sowieso. Jedes Mal, wir haben noch mal ganz schnell den Dreck unter den Fingernageln rausgekratzt und auf so eine Säule gelegt, dass wir auch irgendwas Neues haben. Weil wir ja schon immer alles hier auf dem YouTube-Kanal veröffentlicht haben. Ich fange erstmal mit dem sehr schönen Moment an. Wisst ihr, dieser Messestand hier, der ist aus unseren Kofferräumen raus. Hier sind ganz viele Firmen, die beauftragen, so Messebaufirmen, die dann hier alles hinzimmern. Aber dieser Messestand kam aus Kofferräumen, mit Autos, die wir alle selber gefahren haben. Wir sind ein kleines Familienunternehmen und das hier ist so ein kleines Familienunternehmen-Stand, der trotzdem ganz toll was hier macht. Für mich ist diese Messe hier absolut ein neuer Meilenstein für das Teamwork, das wir mittlerweile aufgebaut haben. Ich bin da so unglaublich dankbar und so unglaublich stolz, weil die letzten Interzoos war ich irgendwie immer da, es war immer irgendwie so ein Gewusel. Aber ich bin jetzt einfach gewöhnt, auf Messen zu kommen und das ganze Team ist gewöhnt, auf Messen zu kommen. Ich bin einfach da, ich muss nicht irgendjemandem was sagen. Jeder weiß, welcher Handgriff wann zu tun ist. Und dieser ganze Stand hier ist par excellence einfach ein Meisterwerk des Teamworks. Und es geht schon los bei diesem Aquarium hier vorne, denn die Nora von der Riffgärtnerei, liebe Grüße an dich, gell? Die hat mir nach der Reef Mania gesagt, du Felix, ich habe da so ein Süßwasserbecken eingerichtet, was hältst du davon, wenn wir das auf die Interzoo mitnehmen würden, oder? Und ich dachte mir, okay, voll die coole Idee. Und jetzt hat die hier dieses Juwel aufgebaut. Wow! Am Aufbautag haben schon alle möglichen Handwerker, alle möglichen Leute, die hier vorbeigekommen sind, Videos davon gemacht. Das sieht einfach richtig, richtig schön aus. Irgendwie entspannend, irgendwie ist es ein Eyecatcher. Jeder, der hier vorbeikommt, sagt, also sowas hätte ich schon auch gerne bei mir auf dem Schreibtisch. Oder jetzt starte ich noch ein neues Aquarium. Und so, das ist wirklich toll. Also danke, Nora. Das ist hier eigentlich ein Reef 360. Jetzt ist der Name Reef ein bisschen blöd, aber der ist in diesem Fall hier unten in eine Wurzel reingearbeitet. Gell? Und jetzt läuft es hier nicht mit einer Strömungspumpe, sondern jetzt läuft es hier mit diesem kleinen, popligen Filter. Geil. Ja, jetzt haben wir hier eine Oberflächenabsaugung. Jetzt haben wir hier eine Filtration, jetzt haben wir Strömung und wir haben Bewegung mit einem kleinen 4,5 Watt Filter. Wow, ist das nicht was Tolles, oder? Gestern der Running Gag auf dem Stand war, die Garnelen hier können jetzt Achterbahn fahren. Super nett. Man sieht auch ab und zu welche, die dann sich draufsetzen und ein bisschen mitfahren. Ganz nett. Aber das ist wirklich so, würde es sich nicht drehen, wäre es eins von ganz vielen Becken hier. Ja. Und man guckt aber sofort hin, dadurch, dass es dreht. Das ist wirklich, wirklich schön. Also es ist sofort, das finde ich sehr, sehr schön. Also am Sonntag haben wir das hier aufgebaut, vorgestern. Die Nora hat gesagt, Mist, es war Muttertag. Weißt du, wie teuer Orchideen kurz vor Muttertag sind? Auch das wieder Teamwork. Schaut mal, die ganze Truppe hier ist am Muttertag unterwegs gewesen. Ich weiß, was das bedeutet, dass da eigentlich Familien zu Hause drauf gewartet haben, dass ihre Mamas zum Beispiel zu Hause sind. Und dann helfen die hier. Ich habe den Muttertag mit meiner Mama verbracht, aber halt beim Arbeiten. Aber das ist auch ein Preis, den die Leute bezahlen, dass wir hier sein dürfen und diese Show hier abziehen dürfen. Gell? Der Orca ist für mich in meinem Kopf schon allgegenwärtig und der Gamechanger. Und ich kann euch sagen, im letzten halben Jahr, wir sind eigentlich erst seit einem halben Jahr auf dem Markt
Das ist eigentlich ein komplett neues Produkt. Ihr Zuschauer dieses Kanals, ihr kennt das natürlich schon. Aber die ersten Videos, die wir gedreht haben, da waren das noch alles Prototypen. Da war das gar nicht noch richtig auf dem Markt verfügbar. Deswegen die treuen Zuschauer des Kanals denken, okay, das ist doch ein alter Hut. Aber für die Händler und Distributoren, die hier kommen, waren gerade zwei nette Herren aus Korea, die gesagt haben, ziemlich cool, sowas hätte ich da gerne. Die kennen das ja alles gar nicht. Deswegen sind wir ja auch eigentlich hier. Ne? Ihr zu Hause, ich höre das manchmal, wir können nicht auf die Interzo fahren. Es ist blöd, dass das eine Fachmesse ist. Aber es ist toll. Es gibt so viele kleinere Messen, wo wir dann viel mehr Zeit haben. Es ist für mich als echten Hersteller auch mal schön, dass es eine eigene Messe gibt, wo ich diese Distributoren kennenlernen kann. Ne? Wir leben wie alle kleinen, lieben deutschen Familienbetriebe auch sehr, sehr stark vom Export. Und jetzt ist es natürlich toll, wenn die Menschen hier vorbeikommen. Es sind immer noch dieselben Menschen, die einfach von Licht angezogen werden. Deswegen hier haben wir diesen wunderschönen Voodoo Cube, den schönen blauen Nähten hier. Das macht was her, oder? Boah. Die beiden Orcas hier machen was her. Das ist schon was Cooles. Ne? Danke New Wave, danke Florian, danke, dass wir diese schönen Becken hier haben dürfen. Auch das hier wieder Teamwork, oder? Einen Schritt weiter. Jetzt passt mal auf. Das war auch so ein Running Gag gestern. Stellt euch vor, man würde dieses Ding hier jetzt gegen den Himmel richten und da das Batman-Symbol hinsetzen. Mit dem Scheinwerfer hier kann man Batman rufen. Jetzt passt mal auf. Junge! So. Dieses Ding hier hat 650 Watt und wenn ich da jetzt meine Hand drunter halte, dann rollen sich gleich meine Haare ein. Also das ist schön warm. Junge, das ist ja völlig hell. Da kriegst du richtig Sonnenbrand, wenn du Jetzt weiß ich, wie du dich immer fühlst, wenn du vor unseren Softboxen stehst. Ja! Warum haben wir das hier gemacht? Eigentlich ist es eine Perversion, weil eigentlich baut man natürlich so ein Licht nicht über so ein kleines Becken. Aber wir wollten hier unten nochmal die Flowjet zeigen, die Rückförderpumpe zeigen, die Bewegung zeigen, einfach die Leute so ein bisschen so was Ästhetisches aufbauen. Gell? Und hier auch einfach Leute an den Stand ranziehen. Wir arbeiten ja mit Kessil zusammen. Das ist nichts, was sich einer für sich zu Hause kauft. Da gibt es auch keinen Preis, den gibt es auch nicht auf der Website. Das ist so ein Produkt, wenn ihr zum Beispiel ein Zoo seid oder ein botanischer Garten, was auch immer, eine Einrichtung, die Pflanzen oder eben Tiere am Leben halten möchte mit Licht, dann hat man da oft ganz andere Herausforderungen als zu Hause. Dann hat man zum Beispiel ein Steinkorallenbecken mit 100 Quadratmeter Größe. Oder man hat eine 5 Meter hohe Wassersäule und unten sollen noch Steinkorallen wachsen. Und dann braucht man ganz spezielles Equipment. Und da kommt dann sowas ins Spiel. Also diese Leuchten hier, die hängen selten irgendwo allein. Wenn du sowas einsetzt und diese Power da hast, dann wird es normalerweise irgendwo oben an die Decke gehängt. Unten sieht alles einfach geil aus und keiner merkt, dass diese Leuchte das ganze Ding antreibt. Gell? Also wir haben ein kleines Facelift beim Osmolator 3 gemacht. Der Osmolator 3 ist jetzt 2 Jahre etwa im Markt, ein bisschen über 2 Jahre. Und da ist schon auch ein bisschen Feedback vom Markt zurückgekommen und da haben wir auch ein paar Sachen gelernt. Und ich würde jetzt gerne die Änderungen, die wir durchführen, so ein bisschen in der Seriennummer abgrenzen, dass wenn man sich diese Änderungen kaufen möchte, man auch weiß, guck mal, da gibt es eine Update-Version mit einer anderen Nummer. Und damit man das sieht, haben wir auch die Farben geändert. Okay? Ich habe das in einigen Videos schon erwähnt. Der Franz hat mir mal gesagt, Felix, ich kann mit dem Produkt nichts anfangen, wo ich Werkzeug brauche, um es in Betrieb zu nehmen. Und es ist halt einfach auch nur, wenn die Kabel mit Kabelbinder zusammengebunden sind, schon ein ganz schöner Abfuck. Deswegen machen wir da halt jetzt Klettbänder dran. Oh wow, cool, toll, so krass. Gell? Oder diese Pumpe, endlich hat die auch einen Ansaugkorb vorne dran. Gell? Die Pumpe hier hat eine kleine hydraulische Optimierung drin. Die ist jetzt ein Stückchen leiser, ein Stückchen angenehmer noch in ihrem Geräusch. Und wir wechseln auch den Kunststoff hin zu einem lebensmittelechten Kunststoff und zu einem chemikalienbeständigeren Kunststoff. So. Und das ist aber der Osmolator 3, nicht der Pro. Das ist nicht der Pro. Wir machen einfach nur den normalen Osmolator 3 ein kleines Stückchen besser. Und dann für alle, die davon betroffen waren, eine große Entschuldigung. Wir hatten in der ersten Generation vom Osmolator 3 teilweise Probleme, dass dieser thermische Sensor da oben versagt hat. Das haben wir ziemlich schnell gelöst. Okay? Und damit jetzt unsere Kunden verstehen, okay, wenn ich das jetzt kaufe, dann habe ich definitiv das Update drin. Das ist schon seit einem Jahr so. Jetzt haben wir es halt umgeändert, damit man das definitiv sieht. Wir haben den thermischen Sensor hier oben nochmal überarbeitet, um ihn sicherer zu machen. Damit dieser Sensor da oben funktioniert, muss dieser Dom der Kunststoff sehr, sehr, sehr dünn sein. Und in Spritzguss hasst man dünne Formen, weil der flüssige Kunststoff, der erstarrt dann im Laufe des Hochfließens. So. Und oben ist der gerade noch so zusammengeflossen. Und diese Naht, die war nicht immer dicht. Jetzt haben wir die Wandstärken ein bisschen dicker gemacht. Die Form wird heißer gefahren. Und jetzt fließt der Kunststoff auch schön hoch, fließt oben zusammen, ist oben dicht und der Sensor da oben macht keine Probleme mehr. Der Osmolator 3 war natürlich nicht schlecht. Ihr wisst, ich bin immer sehr, sehr selbstkritisch und in diesen Videos leider viel zu ehrlich. Und ich habe auch ganz viele Kunden, die sagen, ja, wir machen das noch besser. Entschuldigung, dass da... Wieso? Das ist doch das perfekte Produkt. Ich bin doch da total glücklich. Ihr habt doch das beste Nachfüllgerät am Markt. Aber
Wenn ihr einmal kurz darüber schaut, dann seht ihr, dass wir Nachbarn haben, die jede Schwäche ausnutzen. Und ich will der Premium-Hersteller sein. Deswegen müssen wir immer schon wieder weitergehen und immer schon an morgen denken. Die schöne Dosierpumpe hier. Naja, guck mal, wir haben jetzt das da hinten hin gemacht. Guck mal da haben wir jetzt so eine kleine Plakette. Oh, da. Die kann man da hinten dran machen, um die zu beschriften. So. Nett. Nett, oder? Und ein weiteres kleines Feature. Wenn ich gefragt werde auf dieser Messe, wann verkaufen wir die, dann werde ich sagen, weiß ich noch nicht. Wenn sie fertig ist, wenn sie gut ist. Wir versuchen unser Allerbestes, dass die ins Weihnachtsgeschäft reinkommt. Das heißt, dass sie Richtung September startklar wird. Aber erst wollen wir sicherstellen, dass es wirklich die beste Dosierpumpe überhaupt ist. Wir waren beim Thomas Trass. Nochmal liebe Grüße an dich gehen raus. Der hat uns ganz nett beim Abendessen da gehabt. Es war wunderschön. Mit der Visa zusammen haben wir da mit ihm so über die Branche gequatscht. Und da hat er auf seine Dosierpumpen gezeigt und hat gesagt, ich habe noch nie im Leben eine Dosierpumpe gehabt, die nicht versagt hat. Von jedem Hersteller hat jede Dosierpumpe irgendwann mal Probleme gemacht. Und ich habe mir gedacht, oh nee, scheiße, jetzt mit uns darf das einfach nicht passieren. Deswegen lasst uns noch ein bisschen Zeit, dass wir das richtig gut machen. Auch wenn ich jetzt schon angerufen werde, Felix, ich habe da einen Kunden, der will das haben, schick mir gleich mal, ich brauche gleich mal 12 Stück. Wir haben doch überhaupt keinen Preis. Egal, der will 12 Stück. So, ihr versteht, was ich meine. Ich will das Ding jetzt nicht einfach starten, wie es ist, sondern ich will erst noch, dass es uns intern beweist, dass es so gut ist, wie wir alle unsere Produkte natürlich machen wollen. Ja? Die Klassiker kennen wir. Jetzt schauen wir uns das Becken an, auf das der Tim sehr stolz ist. Wir sind hier wieder beim Teamwork. Ich habe euch jetzt gerade erzählt vorhin, die Nora hat da vorne dieses schöne Süßwasserbecken aufgebaut. Die Nora hat auch hier ihren super Reef 360 von der Reefmania. Auch hier nochmal super vielen Dank an dich, Nora. Und der Tim hat sich hier ganz viel Zeit genommen, das hier einzurichten, das hier zu designen. Und mir ist jetzt gerade aufgefallen, da war ein Händler da und meinte, hey, so ein Ding, wenn ich im Laden hätte, hätte ich alle Produkte gleichzeitig präsentiert. Stimmt, cool. Ja, wir haben es uns jetzt hier leicht gemacht, nicht das schwierigste Aquarium, aber doch eins, das wieder zum Thema Bewegung passt und das sich hier wunderschön dreht. Gell? Und hier auch nochmal danke an Cyreef übrigens. Guck mal, da haben wir nämlich Cyreef-Korallen drin und nicht irgendwas, sondern quasi Made in Germany Korallen. Ist doch was Geiles, oder? Auch hier einfach nochmal zu zeigen, guck mal, der Orca treibt es ganz schön an, easy peasy. Die 4 Leuchten macht was her, oder? Bisschen Kringeleffekt, alles ist beleuchtet. Ich werde die ganze Zeit auf dieser Messe gefragt, das hat ja gerade erst begonnen, aber und geht der Artikel gut, kaufen das alle und da ist da richtig was los? Und ich sage, naja, die meisten Kunden, entweder sie lieben es ästhetisch oder sie hassen es ästhetisch. Aber alle fragen sich jetzt, bringt mir das was? Ist da auch ein Update dahinter oder habe ich da irgendwie einen Vorteil? Jetzt hat mir gerade einer gesagt, naja, also wahrscheinlich wachsen die Korallen jetzt sehr gleichmäßig, wenn die da drauf sind. Aber das muss halt jetzt alles noch bewiesen werden. Seit wir das Ding vorgestellt haben, ist, glaube ich, auch die häufigste Frage, verkalkt es nicht? Dann sage ich immer, ja, warum sollte es denn verkalken? Also warum verkalkt überhaupt irgendwas? Kennt ihr das im Wasserkocher? Wenn ich das Wasser heiß mache, dann verkalkt er, weil die Löslichkeit herabgesetzt wird, wenn die Temperatur steigt. Und es passiert auch in der Aquarientechnik. Bei unseren Pumpen zum Beispiel sind super effizient. Da reden wir immer über das Geld sparen, aber ein Vorteil ist, dass sie auch einfach wenig Abwärme ins Wasser geben. Wenig Abwärme heißt, dass ich keine Ausfällungen an den beweglichen Teilen erzeuge. Okay? Und wenn ich überhaupt keinen Motor drin habe und es komplett passiv angetrieben wird und da gar keine Abwärme quasi entsteht, dann verkalkt das auch eigentlich nicht, gell? Um mal ein bisschen die Angst zu nehmen. Hier läuft jetzt auch mal eine von den schönen Rückförderpumpen. Zum Zeitpunkt der Ausstrahlung dieses Videos wird das Ding schon im Markt sein. Gell? Da bin ich jetzt auch sehr gespannt, was jetzt passiert, wie das losgeht. Nächste Woche schicken wir die ab, die ersten, gehen zu den Händlern. Deswegen, ich hoffe zum Zeitpunkt dieses Videos, dass der eine oder andere von euch schon so eine hat und mega happy und zufrieden damit ist. Das würde mich sehr freuen. Ich weiß, wir machen gerade so viel und so viel bewegt sich gerade, aber es ist trotzdem immer ein ganz besonderer Moment, wenn ein neues Produkt den Markt berührt und die ersten Kunden sagen, toll, jetzt habe ich meinen Gänsehautmoment, jetzt habe ich so ein Ding zu Hause, jetzt funktioniert's und das macht Spaß in meinem Hobby. Gell? Ich war wirklich am Aufbautag komplett geflasht. Der Franz kam, hat das Technikbecken hat hingebracht, hat Werkzeug mitgebracht. Der Tim hat hier ganz toll alles aufgebaut, rumgewuselt. Die Nora hat hier alles aufgebaut, rumgewuselt. Der Max kam vorbei und hat das Wasser gebracht, weil das hier für ihn hier ein Homespiel ist, ein Heimspiel ist. Und ich habe mir gedacht, wow, ich habe so tolle Partner da draußen. In den letzten 2 Jahren ist so viel passiert. Vor 2 Jahren habe ich mir gedacht, wow, cool, Rausch. Jetzt verändert sich alles und jetzt sind 2 Jahre vergangen. Also die Interzoo ist ein guter Moment, um so alle 2 Jahre mal in die letzten 2 Jahre zurückzuschauen, was hat sich verändert und was hat sich gemacht. Wir sind jetzt eine kleinere Firma geworden. Wir sind jetzt eine erfolgreichere Firma geworden. Wir sind dynamischer geworden. Wir sind auch schneller geworden. Und es macht mir unglaublich viel Spaß, hier so zu arbeiten. Und es ändern sich auch im Unternehmen ständig Sachen. Jetzt ist er gerade nicht hier.
ja, dass Philipp und Tobi jetzt hier mit am Stand stehen. Da muss ich euch jetzt eine süße Geschichte erzählen. Ich hoffe, das passt noch in das Video rein. Vor 2 Jahren auf der Interzoo sind Tobi und Philipp hier über die Messe gegangen und haben mal mit verschiedenen möglichen Partnern gesprochen. Und dann standen sie bei uns auf dem Stand. Und in dem Moment wurde hier für diese Messezeitung ein Foto geschossen, weil die Messe Nürnberg, die will natürlich, die Interzoo, die will natürlich zeigen, guck mal, wir haben hier auch Meerwassermarken. Wir hatten einfach einen sehr schönen Stand und wir hatten einfach ein schönes Meerwasserbecken und es war voller Leute. Und dann schießen die ein Foto und dann sind Tobi und Philipp auf unserem Stand zu sehen, auf dem Cover dieser Tageszeitung, die hier dann jedem immer so auf den Stand in der Früh gelegt wird. Und jetzt, 2 Jahre später, spielen die mit mir im Team und es macht einfach so Spaß, so viele gute Leute um mich herum zu haben. Ich muss euch jetzt noch was sehr Persönliches erzählen. Hier kommen immer wieder Leute, alle hier im Team haben mir das auch gesagt, Felix, die wollen dich sehen, die wollen mit dir reden. Aber ich schäme mich dann immer ein bisschen, weil ich bin ja nur die Galionsfigur. Der Orca selbst ist ja nur entstanden, weil Refab zu mir gekommen ist und gesagt hat, komm, lasst uns zusammenarbeiten. Na klar haben wir dann noch unsere Energie reingenommen und sind zusammengewachsen. Und zusammen sind wir mehr geworden als die Summe unserer Teile. Aber dank ihm ist das passiert. Das war nicht meine Errungenschaft. Oder diese schöne Dosierpumpe da vorne. Das war der liebe Daniel, der sich da eingesetzt hat, dass wir diesen coolen Kopf nehmen. Das, was dieses Produkt jetzt auszeichnet und worüber ihr euch freut, war Daniels Wunsch und das, was er eingebracht hat. Und da bin ich auch wieder sehr, sehr stolz, dass ich solche lieben Leute hier im Team habe. Gell? Und was hinter den Kulissen passiert, wo ist denn die liebe Ervisa gerade? Die steht jetzt da vorne, die schnappen wir uns gleich nochmal. Die hasst es ja immer vor der Kamera zu stehen, aber die hält mir den Rücken frei, die Liebe. Gell? In den letzten Monaten habe ich dieses Unternehmen zusammen mit der Ervisa angeführt. Gell? Wenn ein dirty Job ist, wenn es keiner lösen kann, wenn es ein Problem ist, wenn es kriselt, dann geht die Ervisa rein und löst den Scheiß. Viele Worst Cases sind einfach nicht passiert, weil die Ervisa rechtzeitig darauf geachtet hat und ihr zu Hause merkt es gar nicht. Gell? Weil sie zum Beispiel rechtzeitig merkt, dass Person A das hier bräuchte, dass sie Ziel X erreichen kann und ich hätte es gar nicht gesehen. Ich bin einfach unglaublich dankbar, dieses tolle Team um mich herum zu haben. Jetzt noch eine schöne Sache. Mama und Papa sind wieder hier. Wir sind einfach ein kleiner, süßer Familienbetrieb und es ist so nett. Einige, die hier auf dem Stand stehen, kennen Mama und Papa halt auch gar nicht so gut. Gell? Mein Papa hat zum Beispiel den Tim gesehen und hat gesagt, hier, der Tim steht hier auf dem Stand. Gell? Der Tim war auf der Reef-Appaloosa mit dabei und der stellt sich hier einfach hin, zieht das Tunze-Shirt drüber. Es ist, als würde Bruce Wayne plötzlich zu Batman werden. Er ist plötzlich ein anderer. Er ist plötzlich so hyped und so stark hinter der Marke und so ein großartiger Brand Ambassador, dass ich ihn einfach hinstellen kann und er begeistert hier die Kunden von der Marke mindestens so sehr, wie es ich erreichen könnte. Mensch, Teamwork, oder? Und ich habe mir vorgenommen, dass Mama und Papa auf diese Messe kommen und es einfach nur genießen, was wir jetzt hier zusammen erreicht haben. Und ich glaube, auch das habe ich geschafft und das macht mich unheimlich stolz. Jetzt beginnt die Messe erstmal und gucken wir mal, was jetzt auf uns zukommt. Auf jeden Fall ganz viele schöne Gespräche. Auf jeden Fall ganz viel schönes Feedback. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Alles gut. Ich wurde immer wieder gefragt, Felix, ist alles gut, seid ihr im Zeitplan? Und ich habe nur auf den Stand geguckt und habe gesehen, dass jeder einfach sein Ding macht. Und habe mir gedacht, boah, geil, das ist wirklich die schönste, für mich die schönste Interzoo jemals, weil ich dieses großartige Team um mich herum habe. Und ich kann es nur so sagen, ich schäme mich ein bisschen, dass ich immer vorne gezeigt werde und immer ich als der Kopf der Marke gesehen werde, weil eigentlich die ganzen Superhelden, ich bin nur einer von den Avengers, gell? Die ganzen Superhelden sind auch hinter mir. Oder vor mir, je nachdem. Und halt mir den Rücken frei. Die hat gar keinen Bock drauf, aber ich mach's jetzt. Tada! Ervisa, ich habe gerade ein paar liebe Worte über dich verloren. Okay. So wie ich das immer mache. Und ich weiß, jetzt bist du ein bisschen angespannt. Sogar 3 Kameras auf dich gerichtet ist. Ja. Wie fühlst du dich gerade? Ganz gut, ganz gut. Ja? Ja. Deine wievielte Interzoo ist es jetzt mit Tunze? Tatsächlich die 2. Ja, bei dem ersten war ich letztendlich nur einen Tag da als genau genommen Besucher. Jetzt ist der richtige erste Interzoo. Und was hat sich vom letzten Mal bis zu dem Mal verändert? Ganz viel. Ach. Ui. Ganz viel. Also ja, mit dem Team und alles, was wir gemacht haben. Also es ist alles zu einer noch besseren Richtung. Hat sich entwickelt, ja. Was ist denn noch in den letzten 2 Jahren passiert, seit wir das letzte Mal hier auf der Messe waren? Wir haben eigentlich die ganze Firma umgebaut. Ja. Und das Schöne ist, also das Schöne, wir haben ein ganz anderes Team und es ist jetzt mein Gänsehaut-Team um mich herum. Gell? Während wir hier stehen, ist ja unser Trupp zu Hause
und löscht Brände, rettet euch, entwickelt die nächste Generation der Produkte. Oder ich muss ehrlich sagen, ich war letztens im Bereich Löten. Okay? Ich gehe da rein. Die Evisa hat den ganzen Laden umgebaut. Ich bin da früher reingegangen und dann saßen die Kolleginnen da und haben halt gearbeitet. Aber jetzt bin ich da reingegangen, hatte einen Topf voller Süßigkeiten dabei, habe jedem so ein paar Süßigkeiten ausgeteilt und die waren alle richtig gut drauf. Und du merkst richtig, die haben richtig Spaß. Und ich sag, Mädels, habt ihr hier die Fenster geputzt? Na klar, sieht doch gleich viel schöner aus. Du merkst einfach, das ist jetzt so eine Teamdynamik, dass wenn du da irgendeinen reinsetzt, dann kann der gar nicht anders, als glücklich zu sein. Und das aufzubauen im Unternehmen, das ist dann auch diese Kraft und diese Quelle, die dafür sorgt, dass wir hier vorne an der Front dann auch gut dastehen. Oh, ist das schön. Und das aufzubauen, das war die letzten 2 Jahre die absolute Hölle. Die absolute Hölle. Und ich bin euch auch so dankbar. Gerade gestern am Aufbautag, da kamen so viele Leute mit so vielen Komplimenten und haben mir einfach, das muss man auch erstmal machen. Ihr wisst ja, meistens nörgeln die Menschen immer nur, oder? Meistens hört man immer nur Kritik und dann wurden mir einfach Fragen gestellt, so, wie hast du das geschafft, Felix? Oder wie hast du das gemacht? Oder wow, die Firma ist jetzt eine komplett neue. Krass. Ja? Und ich wurde auch gefragt, wie ich es aushalte, vor der Kamera zu reden und wie ich mit Kritik umgehe. Oh, das sind auch nette Fragen. Ja? Aber ich finde es schön, dass ihr zu Hause merkt, wie sehr wir uns den Arsch aufreißen. Und ihr, die jetzt dieses Video gesehen habt, sowieso, vielen Dank, dass ihr hier zugeschaut habt. Danke, dass ihr unsere Arbeit hier unterstützt. Wir schnappen uns jetzt noch ein paar nette Leute, die Bock haben, unsere großartigen Produkte raus in die Welt zu tragen. Und ich freue mich auf den Tag, an dem ich zum Beispiel, die Australier haben uns eingeladen, ja, genau, in Australien bin und da hat irgendein cooler Laden auch unsere Produkte, oder? Das ist doch mal Made in Germany und das ist doch mal was immer in den Nachrichten kommt, dass Deutschland so am Arsch ist und so. Wir sind hier auf der Weltleitmesse der Heimtierbranche und sind hier präsent, oder? Also so am Arsch würde ich jetzt nicht sagen, dass wir sind. Ja? Ihr seid eine super Community. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke, dass ihr euch jetzt diese halbe Stunde eures Lebens wieder meiner Stimme gewidmet habt. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.